Denn jetzt Chutys Name hin? Das habe ich mich gerade auch gefragt. Ja, Hat sich wieder? Der hat sich in die drei Fragezeichen umbenannt. Was? Nee, überhaupt nicht. Also, Das ist aber echt geblieben. Ich habe mich ganz schön angestellt, aber ich habe tendenziell den Eindruck, dass bei 1 gegen 6 der Imposter so unglaublich viel Zeitdruck hat, dadurch, dass die Taskanzahl immer noch relativ bewältigbar ist, Ich habe noch eine. Dass du halt echt irgendwie jeden nächstbesten Kill nehmen musst. Ansonsten müssen wir halt mal 2 gegen 6 mit wenigen Aufgaben probieren, dass alle Druck haben. Es sind halt keine 2 gegen 6, es sind 2 gegen 5 und das eine Mal, wo wir es versucht haben, ist es halt grandios schief gegangen. Hat geklappt, meinst du? Ja, für die Imposter halt, weil es halt einfach, sobald sie an Tag 1, 2 killen, halt fast nicht mehr zu verlieren ist. Dem über Matt Bay habe ich Lukas Leiche gefunden. Aber allerdings ist die nicht gut versteckt, sondern wenn man dran vorbeiläuft, fällt man praktisch drüber. Ich habe dich gerade da rauskommen sehen, aber du hast ja auch irgendwie entdeckt. Ich war ja gerade aus Mad Bay raus, weil ich da die Stromversorgung wiederhergestellt habe. Und jetzt war ich gerade auf dem Weg Richtung oben, Cafeteria. Dann ist mir halt das gelbe Häufchen Elend aufgefallen. Wann willst du aus Mad Bay rausgekommen sein? Grad Ebbe. Direkt gleich, bevor ich Vote Report gedrückt habe. Aber dann haben wir uns knapp verpasst. Weil, also. Bei mir war gerade keiner in Mad Bay drin. Nicht in Mad Bay, aber ich habe den Divert Power to Launchpad Task vom Reactor geholt und bin dann da wieder runtergelaufen. Ich hatte das Gefühl, ich hätte Mad Bay einsehen können, aber vielleicht warst du zu weit aus dem Sichtfeld. Ich bin auch gerade vorbeigerannt, aber ich habe nichts gesehen. Wie kann ich da vorbeireden? Du bist. Doch, die drei Fragezeichen, die wo nicht angezeigt werden. Ich habe gerade schon gedacht, was. Nee, ich komme vom Reaktor. Ich habe im Labor irgendwelche Proben sortiert. Steine, Tiere, Pflanzen. Ich war oben in Admin und in Botanik, hab da Philipp getroffen. Hallo. Hallo Philipp. Immer wieder ein Vergnügen. Ich weiß, ich würde mir am liebsten umbringen. Alles klar, Philipp war's. Aber um das mal so zu sagen, wir beide waren zumindest dann auf dem anderen Ende der Map. Ich meine, klar, man kann hier immer relativ schnell hin und her wenden, aber ich habe ihn auch ein paar Sekunden jetzt gesehen. Lisa war zwischenzeitlich auch mal oben, aber ist dann nach unten abgetaucht, wenn ich es richtig gesehen habe. Ja, das stimmt. Um was zu machen, wenn ich fragen darf? Das kann ich dir gar nicht genau sagen. Ein Task. Du und Alex habt euch gerade irgendwie so gegenseitig gesehen. Ich habe Alex gesehen, wie er aus dem Raum rauskam, und Elmar, wie er irgendwo rumstand. Das ist langsam zum Skippen. Ich warte noch auf eine Runde, in der ich nicht als erstes sterbe. Muss Imposter sein. Ich hab hier gerade verschont. Also. Alex ist verpufft. What? Wurde disconnected vom Server. Recht. Send 6 pings that remote has not responded to. Mhm. Ich bezweifle das, ich habe gerade das Droid abgeschossen. Also, ich glaube, Elmar war es. Was? Also ich habe gerade, es ging der Oxygen-Alarm los. Ich bin nach oben, Philipp und Elmar sind nach unten gerannt. Jetzt liegt Philipp vor dem Oxygen, den ich gerade unten noch ausschalten wollte. Erklär er sich. Philipp ist nach unten gelaufen und ich bin deswegen nicht nach unten gelaufen. Du bist erst mitgelaufen nach unten. Ja, wir haben uns an der Tür getrennt. Chuti ist, soweit ich weiß, zurück zum Reaktor nochmal rein. Ich glaube, da ist gelaufen. Und dann ist Dieter nach unten weg. Und ich bin rüber zur Cafeteria. Zeug machen. Bitte? Das hört sich sehr fadenscheinig an. Ich habe das Gefühl, ich habe Dieter zu. Baum ist auch tot. Ist Alex? Ach, Alex ist rausgeflogen. Ich vote für Elmar, weil das ist mein einziger Verdacht und wir sind sonst tot. Ja, Elmar, was sagst du dazu? Das ist ein bisschen doof, dass Lisa mich ankackt, weil ich wollte eigentlich Chuti ankacken, weil der rückwärts aus dem Ding rausgelaufen ist. Das macht jetzt relativ wenig Sinn, dich davon zu überzeugen, dich aus dem Schiff zu werfen. Da sehe ich schlecht aus. Hat Lisa einen sinnvollen Weg gehabt, den Schmarrn zu faken? Ich meine, sie hat ihn gefunden. Ich habe oben den Oxygen ausgemacht und dann bin ich runtergelaufen. Sie klingt überzeugend, muss ich sagen. Das tut sie tatsächlich. Mhm. Eher unbefriedigend. Weil du laberst nur rum. Ja, ich meine, ich hätte halt Geschaut, Lisa er kennt dich nicht drin und er hat gelassen. geschaut. Gut. Gut gemacht, Lisa. Puh. Ich dachte schon, wir verlieren's. Ja, ich auch, als ich gemerkt habe, dass unten niemand ausschaltet. Ich habe mir schon gedacht, oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, ich muss schnell reporten. Oh, das war auch so geil. Ich habe irgendwie noch so vom ersten Tag gedacht, ah, okay, jetzt bin ich mit Emma hier in der Cafeteria und es sieht irgendwie alles ganz cool aus. Ich habe ein ganz gutes Gefühl. Und dann bin ich ein bisschen runter zu den Ballons und dann ist mir nochmal der Satz von der ersten Runde gekommen, wo der Emma dann auf einmal, wo ich irgendwie dachte, okay, am ehesten Lisa, weil die sagt, sie ist ganz in der Nähe und hat irgendwie alles gesehen. Und dann ist mir Emmas Satz dann wieder aufgekommen mit, ja, Alex, wir müssen uns knapp verpassen. Und wieder so, oh fuck, und dann war ich tot. Das war richtig gutes Timing. Oh. Eben hättest du noch so ganz kurz so dieses Bild vor Augen gehabt. Und Tuti, bitte kümmere dich auch um die Sabotagen. Also wenn da rote Pfeile aufploppen und Warnleuchten aufkommen, dann sind wirklich alle gefordert. Okay, die sind echt wichtig. Die sind sehr wichtig, weil ansonsten hätten wir gerade fast verloren. Also bei O2 und Reaktor kannst du das Spiel verlieren, beim Rest ist es nur eine Hinderung. Ne? Okay, also wenn der Timer ausläuft, dann ist man tot. Dann haben wir das Spiel verloren. Ja. Okay. Hätte auch gerade fast geklappt, weil ich eben Dieter vor dem irgendwie Deaktivierungsschalter erstochen habe. Wieso? Weil du den Schalter umlegen wolltest, Dude. Ach so. Yep. Ich habe Philipps Leiche gefunden. Alex ist gerade davon weggelaufen. Ich wurde Alex. Wow. Sehr überzeugt, aber ist ja ganz simpel. Entweder Also, Alex ist es, oder wir werfen dich als Nächsten raus. Ich war gerade unten bei den Ballonsbändern rübergelaufen zu links unten, wo dieser Radar ist. Da lag Philipps Leiche. Alex ist gerade so nach rechts oben weggelaufen. Ja, also ich finde Und so, dass man sie hätte sehen müssen. Ich glaube dir jetzt. Alex hätte die auf jeden Fall sehen müssen, wenn er da unten war. Also Dieter liegt halt links auf dem Balkon, aber Philipp liegt unten links auf dem Balkon und Alex ist die Tür links quasi hochgelaufen, gerade als ich dahin bin. Kann ihn also eigentlich auch nicht übersehen. Also ich glaube Baum, weil er ist wirklich der Albtraum von jedem Imposter. Er läuft immer direkt rein, wenn man jemanden killt und so. Ey, ich muss ja irgendwie Clemens vertreten, der sonst einfach immer und überall dort ist, wo die Action ist. Ich bin doppelt zufrieden. Ich bin mal nicht als Erster gestorben und dumm als Imposter sich anstellen, ist eigentlich eine meiner Spezialitäten. Ach, wir hätten dich wählen sollen. Nein. Ja, Schnelle Runde. das ist doch flott. Manchmal passiert sowas. Manchmal hat man halt Pech und der nächste läuft in einen rein und ertappt einen. Manchmal Genau, das eine, ist manchmal wahr. wieder die andere. Dann der Baum. Alex, ich bin disconnected worden. Bist du? Ah, da bist du. Ja, ich bin schon wieder da. Ich muss Alex kurz war meine- gerade definitiv da, habe ich gemerkt irgendwie. Ach Mann. Meinungsäußerungen? Lisa? Ich habe gerade Baum gefunden. Wo? Der liegt im Gang bei Communications. Das ist der senkrechte Gang ist das, ne? Also auf dem Weg zur Sabotageauflösung. Ich glaube schon, also dabei, wenn man bei Communication deine Tür drin. So Also ich kam halb. gerade aus dem Süden und hinter mir sind zwei gelaufen. Ich habe leider nicht auf die Farben geachtet. Es waren Alex und ich. Also entweder Self-Report oder Chuti oder Elmar. Deswegen konnte ich den Baum das mal nicht umbringen. Also ich habe noch gesehen, dass ich glaube Philipp beim O2 stand unten. Ja, aber Philipp und Alex standen gerade mit mir beim Sabotage auflösen. Dann warst du das, Lukas. Ich war mir nicht mehr ganz sicher, ob das jetzt du oder Also ganz Philipp war. Unten habe ich gerade die Sabotage ausgeschalten. Ich habe die Sabotage oben. Schuti, Elmar oder Lisa hinaus. Also ich habe gerade meinen wunderschönen Körper in der Medbay gescannt und wollte dann zu diesem Sabotage-Ding gehen. Warum Eigentlich- erst gescannt und warum nicht gleich zur Sabotage? Wer hat Weil Upper Oxygen den kann man auch aufgelöst? einzeln benutzen. Weil ich schon Da war ausgelöst vorhin hatte. ein bisschen Warteschlange, das klingt schlüssig. Jetzt noch die Frage. Weiß ist, dass Schuti in die Medbay reingelaufen ist auf den Scanner. Das habe ich gesehen, als ich hochgerannt bin. Das heißt, zumindest der Teil, Da stand er auch drauf. Da Ja. ob er bin ich das nur dran genutzt hat, um vorbeigelaufen. sich mal ein bisschen ab vom Schuss zu platzieren, weiß ich nicht, aber er war auf jeden Fall da, wo er gedacht hat, dass er war. Ja, Moment, aber wenn, okay, Elmar, wenn du jetzt aber gerade sagst, dass Schuti in der Medbay war. Ich weiß, dass ich mit Alex und Lukas da unten rumgelaufen bin. Das heißt, es läuft dann entweder auf dich oder auf Lisa raus. Jo, Also Ich hab es ist entweder oben den Self-Report Oxygen oder Elmar. Wer kam Oder denn da noch? der Ganz am Ende kam jemand zum Baum nach oben, also zu dem Oxygen-Baum, nicht unser Baum, und hat mich doch da stehen sehen. Ich habe doch noch jemand auftauchen sehen, bevor der. Die Dreiergang war erst auf dem Weg Also zu die dir nach einzige- oben. Ich war am obersten, ich habe niemanden gesehen. Lisa war aber irgendwo oben. Ich würde jetzt Elmar rauswählen, wenn das nicht klappt, Lisa, und wenn das nicht klappt, haben wir halt geschissen. Schuti. Okay. Alex, was sagst Lisa, du? Ja. Lisa? Immer Und Lisa. Und wenn's Lisa nicht ist, dann schmeißt man Schuti danach. Hey! Oder? Okay, läuft. Ihr seid fies. Es ist so das absolute Anti-Star Trek. Es werden einfach Leute wahllos gekillt. Diskussionen werden sich gespart. Warum lang rumreden, wenn man jemanden auswerfen kann? Gell? Das ist Sparta! Und der Nein. dreisteste Kill des Tages geht. Nein, das war der blödste Kill. Ich dachte, wir sind allein da oben. Und dann kill ich dich und dann Hast du laufe ich dich gerade in verklickt? Elmar rein und denke mir, scheiße, scheiße, ich muss reporten. Ich sehe mir schon, okay, Lisa und ich machen hier oben die Sabotage und dann so, ah, Elmar ist schon dabei und dann bin ich tot und dann so, hä, was, hä? Das Beste, Ich war der Meinung, ich dachte, Elmar wäre nicht da. Ich dachte, er wäre irgendwo unten. Und